Wir sind hier bei Platense, einem Club in Buenos Aires, von dem ihr vielleicht noch nie gehört habt. Dass Platense dieses Jahr Meister geworden ist, das hätte keiner gedacht. Am wenigsten sie selbst. Aber so ist es hier im argentinischen Fußball, er ist immer für eine Überraschung gut. Also Platense ist diesmal Hinrundenmeister geworden und das ist ziemlich überraschend, weil sie haben keine gute Saison gespielt, aber sie haben letztendlich in den neu eingeführten Playoffs überzeugt. Sie haben alle Großen rausgekegelt und dann im Finale gegen Huracan gewonnen. Ein unglaublicher Weg und ich durfte an der Party sein, als sie gefeiert haben in Vicente López. La verdad que es una emoción muy grande poder salir campeón. Para un club como Platense fue increíble. La final se jugó en Santiago del Estero, sí, claro. En otra provincia. Y la verdad que Platense copó. Y la verdad que haya salido campeón es una gloria que no nos vamos a olvidar nunca. So I've been a fan for 3 years. We made it to the final 1 year, and then we got champion the other year. So yeah, for me, Platense always comes out a champion, right? That's my experience with the club. I understand it's not always that way, though. Das Finale wurde natürlich in Santiago del Estero ausgetragen. Ich habe im Podcast schon mal erzählt, die Hintergründe dazu. Das ist mitten im Land, ziemlich unglaublich. Aber ich war bei der Feier in Vicente López und will euch diesen Verein heute vorstellen und ob es sich lohnt, ihn zu besuchen. Platense ist ein klassischer Underdog, umgeben von Giganten, aber mit einer eigenen Geschichte, die man so schnell nicht vergisst. Im Stadion sieht man immer wieder Menschen in St. Pauli-Trikots. Y los colores, primero los colores, esta me la compré en Berlín y tiene 2 ascensos y un campeonato, entonces no me la saco, todos los partidos la traigo. Y después averigüé y la hinchada es muy seguidora como la nuestra y tiene muchas cosas en común. Hay gente con camiseta del Platense que van a ver en San Pauli y acá vas a encontrar muchas de estas. Ich glaube, der Marketingarm von St. Pauli, von Hamburg, reicht einfach auch bis Buenos Aires. Underdog und Braun-Weiß reicht wohl schon. Also, da scheint eine Verbindung zu sein, die mir aber keiner tiefer erklären konnte. Überall sieht man hier den Kalamar und woher das kommt, das erklärt uns dieser junge Mann hier. Cuando tenía la cancha en Retiro, jugaba en un lugar donde se inundaba, la remera era blanca, entonces se manchó y un periodista dijo, ganaron como calamares en su tinta. Salió en el título del diario. Claro, de ahí viene el apodo de Calamar. Ja, genau. Eigentlich wurde der Verein nämlich in Retiro gegründet, im Zentrum von Buenos Aires. Und sie haben dann nah am Rio de la Plata gespielt, in den sumpfigen Wiesen. Und nach einem Sieg, schon in den 1910er Jahren, hat ein Journalist geschrieben, die Spieler hätten sich bewegt, glitschig wie ein Tintenfisch in seiner Tinte. Und sie haben so ein Spiel in diesen Sümpfen gewonnen mit den weißen Trikots, das damals braun besudelt war. So waren nicht nur die Farben geboren, sondern auch der großartige Spitzname, den Platense seitdem trägt. Nach Retiro zog der Verein dann nach Saavedra und fand dort seine neue Heimat. Aber unter der Militärdiktatur musste Platense seine Heimat aufgeben und raus aus der Stadt. Zum Glück aber nicht so weit weg von Saavedra, sondern einfach nur raus aus der Stadtgrenze nach Vicente López. Also nicht zu weit heißt eigentlich direkt hinter der Stadtgrenze. Nur eine Brücke trennt das Stadion vom Stadtgebiet Buenos Aires. The original stadium, they played at Pedraza y Kramer, right in, actually it's right in the line of Núñez and Saavedra. They played there up until I think it was 1981 when this stadium opened and they moved here. They've just gotten, I'm not sure the details on it, but they've just gotten their, they've just gotten ownership back of that space on Kramer and Pedraza, but they're not going to put the stadium back there. That's going to be a place of sort of social and sport activity. Es darf bezweifelt werden, dass es sich lohnt, ein paar hundert Meter weiter südlich nochmal ein Stadion zu bauen. Aber das Viertel ist nach wie vor identitätsstiftend für den Verein und im Parlament wurde ordentlich gefeiert, dass sie das Grundstück wieder haben. Y es un club de barrio que tiene la mística del barrio, de la gente, es un barrio de trabajadores que se fundó. Entonces esa es la mística de Platense, la humildad. Todo se hace de la humildad acá, de la gente de clase media, el club todo fundido, la gente del barrio lo sacó adelante y bueno, y hoy somos lo que somos gracias a la gente esa. Es más,
el presidente del club es un pibe de barrio que le fue muy bien en la vida y ahora es presidente. Así que es un orgullo todo lo que está pasando ahora en estos momentos. Für die Fans ist Platense trotzdem irgendwie ein Stadtverein geblieben. Die Brücke ist das Symbol und dieses Jahr wurde diese Brücke sogar zur Schnittstelle der Fußballgeschichte in Argentinien. Denn der Verband testete dieses Jahr zum ersten Mal seit 13 Jahren wieder Spiele mit Auswärtsfans, nur in der Provinz Buenos Aires, nicht in der Stadt Buenos Aires, also genau dort, wo Platense heute spielt. Die Gästefans sind zurück in Buenos Aires, jedenfalls in der Provinz Buenos Aires. Wir sind hier bei Platense, das ist in Vicente López, das ist die Provinz Buenos Aires. Auf der anderen Seite der Brücke, hier neben mir, ist die Stadt Buenos Aires. Der drittgrößte Verein, San Lorenzo, bestreitet heute sein erstes Auswärtsspiel. Seit 2013 war das Ganze ohne Gästefans. Heute sind sie zurück und es ist mega. Das war das erste Mal, dass San Lorenzo diese Saison Auswärtsfans mitnehmen durfte. Beide Seiten waren sehr laut, beide Seiten mit voller Kraft und beide mit Emotionen. Deswegen zählt für mich dieses Spiel absolut zu den Highlights dieser Saison. Es war ein echtes Fußballfest und eine Werbung für die Gästefans in diesem Land. Das könnt ihr euch auch anschauen. Da erkläre ich die Umstände ein bisschen genauer und gehe noch genauer auf dieses Spiel ein. Am Ende ging das Spiel 2:1 für Platense aus. 2 Platzverweise, wilde Wechsel, aber das Wichtigste, diese wahnsinnige Atmosphäre. Argentinien mit beiden Kurven, das ist was, das man nie vergisst. Wirklich ein tolles Erlebnis. Und falls ihr die Chance habt, zu einem Spiel mit Gästefans zu gehen, macht es auf jeden Fall. Und auch Platense kann man sich durchaus anschauen. Platense ist ein Club, der nie laut war, aber immer da. Dieses Jahr waren sie dann plötzlich ganz oben und in der Rückrunde haben sie es nicht mal geschafft, sich für die Playoffs zu qualifizieren. Also auch so ist der argentinische Fußball. Aber nächstes Jahr sehen wir sie dank der Meisterschaft in der Copa Libertadores wieder, in diesem schönen kleinen Stadion direkt an der Autobahn. Ich bin sehr gespannt. Also wenn ihr dazu die Chance in 2026 habt, schaut dahin. Es kann nur gut werden. Und vielleicht findet ja jemand von euch einen tieferen Grund hinter der Verbindung zum FC St. Pauli. Ich habe ihn wirklich nicht gefunden. Das war schon wieder der heutige Verein. Im nächsten Video geht es dann wieder weiter mit dem nächsten Verein und meinen Spielen des Jahres. Dieses Spiel will ich nicht missen. Es hat wirklich Spaß gemacht. Wenn ihr Bock habt, dann folgt uns doch auch auf Instagram. Selbstverständlich lasst ihr hier ein Abo da. Das würde sehr helfen. Also bis zum nächsten Video. Grüße aus Buenos Aires.